Sowas. Ja, hä? Oh, Bruder. Bruder, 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 ich weiß, was hier passiert ist. Ja. Siehst du das Scheißteil hier? Wo du auch bist, Mason. Pass auf Ja. dich auf. Wie bitte? Hast du was gesagt? Die Lampen sind überall in die dunklen Ecken gerichtet. Auf die Eingänge. Die haben sich hier drin Vielleicht wär's schlauer verbarrikadiert gewesen, da hinten und probiert, rauszuklettern. gegen die Wenn Monster vor uns zu schon gewinnen. jemand Wer hier auch war, immer gibt es das sicher einen hier anderen gemacht Weg hat. raus. Hast du das Geheimnis hier vorne angeklickt? An alle, hier spricht. Nein. Ich komme nicht ran von hier. Ich sehe nichts. Muss ich eh angucken. Es ist aus dem Zweiten Weltkrieg. Aus der Zeit, als die Archäologen hier waren. Nice. Sehr viel. Ja. Wo bist du? Du bist einfach weg. Ich hab grad an deinem Arsch geschnüffelt, Bro. Over. Ah, Und okay. gerochen. Generell kein guter Standort, aber man kann sich sicher einigermaßen verteidigen. Ich hab mich gerade gewundert, so, hä, wo ist er jetzt hin? Du warst einfach weg. Okay, dann gucken wir mal weiter. Hier hat's noch viel zu entdecken. Aber ja, mit diesen riesigen Öffnungen hier war es ist auch irgendwie klar, dass das einfach ein scheiß Ort ist, um ein Last Standing zu machen. Boah, nein, schon wieder so viel fucking Laser, Alter, no. Ja, dann mach einfach kurz Pause, wenn du lesen willst. Nö, alles gut, alles gut. Ich lasse es immer im Chat einfach kurz einblenden. Jo. Und dann mach ich's dann weg. Same. Ich guck mal, was im Zelt ist. Schaust du dir sonst die Gegend so an? Ja, ich lese gerade. Alles Nebenbei. klar. Genau. So, was ist das? Das Tagebuch von Randolph Die Leute Hodgson. denken, es gäbe hier einen Dämon. Oh, okay, ein Dämon. Ha, vielleicht liege ich nicht falsch mit meiner Überlegung wegen Djinn. Hier ist eine kaputte Kassette, die kann man aber nicht reparieren. Also ich zumindest nicht. Okay. Das Wie ist kommt es, dass sowas Großes so lange unentdeckt bleibt? Okay. Die Steuerung ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig auf jeden Fall. Ja. Die Kamera will sich nicht drehen, wie ich will. Ich muss es anstoßen. Die Du hast ein Geheimnis gefunden. Hodgson-Expedition, ja Mann. Hier drin so ein Foto. Ja, wo hier drin? Im Ich kann meine Zelt. Kamera grad nicht drehen. Junge, der läuft, als ob er... Ich, guck mal, ich kann meine Kamera einfach nicht drehen. Eben grad konnte ich überall hinschwenken und jetzt geht gar nichts. Ach, Lel. ich würd gerne auch ins Zelt kommen, aber ich weiß nicht, wo das Zelt ist. Warte mal, ich lauf nochmal Hier. zurück. Ah. Hast du dir hier schon alles angeguckt, was hier so geblinkt hat? Nein, ich gehe jetzt gerade hin. Ah, okay. Dann gehe ich erstmal zum Zelt. Wenn die Kamera dann irgendwann sich dreht. Jetzt stehe ich im Zelt, aber ich kann nichts sehen innen drin. Oh, what the fuck? Er dreht sich nicht. Die Kamera dreht sich nicht, das nervt. Hat geklappt. Hat geklappt. Ich hab Duct Tape gefunden. Duct Tape. Wuhu. Mitgenommen. Ich nehme das, danke. Bitte. Das ist zu hinterst am Tisch. Oh, Dynamit. Nice. Fuck, das gäbe ein schönes Feuerwerk. Oh yeah. Hier, Benzin. Nice. Nein. Ah, den Rest hast du ja schon alles durchgelesen? Nein, aber ich hab's aus Versehen angeklickt. Alles Eric, gut. hilf mir mal mit den Kanistern. Nein, hilf mir nicht. Ja, Eric ist Gentleman, er kommt direkt am Endlich Gejobbt. haben wir auch mal Glück. Ist gar keine Frage. Ja, perfekt. Oh ja, gut. Wie geht's Ich deinem wollte Bein? eigentlich noch ein paar Sachen ansehen, die ich noch Bein? blinken sah, aber... Oh, du meinst die Prothese? Ja, ich Mein auch. Bein ging auf der Straße drauf. Oh, Ja, Bruder. das hab ich vorhin gemeint, mein Bein fehlt. Das war Ich habe es dir nicht leicht gemacht. Ah. Das weiß ich. Deswegen läuft das so komisch. Ach Der Unfall war nicht dein. Na komm, packen wir's an. Gut. Er hat's geschafft, das ist ein Oh mein Gott, mein Herz. Das sah aus wie eine Riesenspinne, Alter. Ich glaube, das ist so etwas Echsenartiges. Etwas, ja, Leucht keine mal den Ahnung, Tanker. So mit Flügeln und so. Okay. Ah, scheiße. Da fehlt jetzt eine Batterie. Was Ah, ist? Der Tank ist kaputt. Der Schlauch ist Fuck. Kaputt. Das verdammte Ding leckt. Ah, der Schlauch. Kannst du was tun? Du Ja. brauchst Wir müssen den Schlauch abdichten, bevor wir das Ding starten. Jo, das geht. Hier Ah, liegt sicher okay. was Geeignetes rum. Dann können wir doch noch mal gucken. Aha. Ja, aber das Problem ist, wir wissen jetzt, irgendwo da in der dunklen Ecke sitzt das Ding. Ah, die hat Kleber am Start. Ah Natürlich, ja, das wird den ich ja alles. vorhin gefunden habe, stimmt. Ich hab's. Alter, Butterfly-Effekt. Digga. Können wir jetzt reden? Kommt drauf an. Worüber? Dein abgehacktes Worüber denn? Bein? Du sagtest, wir könnten reden, wenn wir Zeit haben. So wie es aussieht, sind wir jetzt allein. Nicht ganz. Allein mit ein paar Homies. Mit unseren Groupies. Mann, das Date ist ein echter Reinfall. Gab's nichts anderes? Mich hat's auch nicht um. Es hat gute Kritiken. Moment mal eben. Das Leck ist wieder dicht. Halt den Schlauch. Geschafft. Okay. Da, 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 da. Hilf mir mal mit der Platte. Jo, du brauchst für alles Hilfe. Bruder, ich bin eine zarte Lady. Ja. Die sehen echt schlimm aus. Hilf mir damit, hilf mir damit. Kaputt. Batterie natürlich leer. Oder kaputt. Das ist keine Wir haben schon Batterie. ewig nicht mehr gemeinsam gearbeitet. Und doch kommt es mir so vor wie gestern. Warum haben wir nicht gekämpft? Hab ich. Aber du hast es mir echt schwer gemacht. Wir hätten kämpfen sollen. Ja, Mann, Ich UFC-Fight, glaube, komm. keiner von uns hat damit gerechnet, so lange allein zu sein. Das letzte Jahr habe ich mich echt nur mit Kalis beschäftigt. Was anderes gab's nicht. Aha. Trotzdem habe ich an deinen Nippeln gedacht und hab mir einen runtergewichst. Klingt mehr nach Ausrede als nach einer Entschuldigung. Weder noch, nur ein Fakt. Blödsinn. So Du einer wusstest nicht, also. ob Kelos hier funktionieren würde. Rach, Plasma ein. Na komm, spuck's aus. Du fehlst mir, Rach. Ob du's glaubst oder nicht. Früher kam mir alles irgendwie komplizierter vor. Jetzt? Überhaupt nicht mehr. Schleim, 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 Schleim. Nein, nein, nein. Ich antworte nur so, wie ich denke, Bruder. So haben wir es ausgemacht. Okay. Vielleicht gibt's doch noch Hoffnung für uns. Nö, jetzt nicht mehr. Nö. Das sollte klappen. Greifen wir ihn an. Mein Sohn, ey. Wir sind geschützt vor dunklen, bösen Männern. Dämonen. Ja, genau, das Ding ist da kaputt. Nur kann ich es nicht flicken. Okay. Die haben bestimmt Angst vor Licht. Wir haben Strom. Wahrscheinlich. Wenn die da irgendwie Obwohl, nein, reinkommen, kommen Quatsch, wir haben die Sehen wir nicht. uns mal um. Ja, vielleicht von richtig viel Licht. Okay. Wir sind schon 43. Oh, du bist wieder Nick. Oh, Ah, ist wieder unser Battle Jason. geht weiter, Bruder. Oh. Siehst du? Siehst du, müssten wir jetzt den Typen mitschleppen, wären wir tot. Weiß ich nicht. Natürlich. Hab ihn. Ich hab ihn auch getroffen. Nice. Das ist der Fledermaus, Bruder. Sag ich doch, das hat Flügel, Bro. Alter. Ekelhaftes Scheißteil, ey. Wir müssen da durch. Oh nee, ne? Sackgasse. Ah, denk an die. Lasst uns lieber durchqueren, oder? Okay, ja. Ich glaube, wenn wir es umgehen, dann stürzt einer ein. Irgendwas hatte ich ja gerade in Erinnerung. Ja, genau. Wir sind raus! Ja, Mann. Gut, dass mein Brain mitgemacht hat. Oh, noch nicht? Was wäre passiert, wenn wir beide eine andere Entscheidung getroffen hätten? Wir wären tot. Oh! Oh, Scheiße! Bruder, der hat dich! Nein. Ich war schneller als der Wichser. Oh, schön. Danke für die Rückendeckung. Gerne. Wie ich das hier hasse. So, jetzt sind wir wieder in Beziehungsstatus. Gehen wir. Okay, nice, Bro. Wir haben die Lichter gefunden. Ich würde sagen, wir gucken uns jetzt... ich gehe nochmal da nach hinten. Jo. Weil da hinten gab es ja auch noch sau viel Zeug, das wir anschauen konnten. Ja, Mann. Ich gehe mal hier lang. Jo. Vielleicht finden wir noch irgendwas Geiles. Hier hat's noch mehr Sprengstoff. Ich habe ein Geheimnis gefunden dann. Okay. Seltenst der Götter beschließt nach am Sinn, sie zur Rechenschaft zu ziehen. Er stellte eine Armee auf und marschiert in die Stadt Nippur ein. Die Frage ist halt... Ah, hier können wir auch noch was angucken. Dynamito! Anzünden, oder? So, hier. Was ist das? Oh, eine Tafel. Oh, die will ich auch. Etwas Sumerisches. Dieser Katalog muss irgendwo sein. Okay. Keilschrifttafel. Hast du auch umgedreht? Hinten steht eine Zahl. Hab ich. Ah, 29 können wir uns ja merken, denke ich mal. Ja, Mann. Hab sie schon vergessen. Okay, A55. War es nicht B46? Bingo. Oben war nix, ne? Oben war nix, ne. Hier, das Ding? Da ist nochmal so ein Zettel zum Lesen. Ach so. Okay. Ja gut. Gönn. Sieh mal hier. Ich sehe hier. Was für ein Bandsalat. Tja, du hast meinen Kabelsalat noch nicht gesehen. Da muss man meinen Kabelsalat sehen. Seit wann trägst du deinen Ring nicht? Oh, ja. Seit wann trägst du ihn nicht mehr? Seit Nick mich gebumst hat. Ich trag ihn immer. Hm? Ich trag ihn. Ich trag ihn am Herzen. Oh. Hm? Oh. Ja, ich liebe dich. Oi, oi. Du warst immer ein Guter. Mhm. Oh. Ich dachte, jetzt wird's... Ich dachte, jetzt fummeln wir ein bisschen. Dieser Ring ist immer noch wichtig für mich. Ich sag dir, ich will das. Das habe ich auch vorhin im Chat schon gesagt. Als wir mute waren. Oh, ich will Ashley Tisdale. Ne? Aber du, das ist deine Entscheidung, Bro. Oh. Sei wie du denkst. Wir waren ein echt gutes Team. Yeah. Das Popoloch wurde ausgedehnt. Ah, oh. Da kam die Abfuhr. Bruder, du bringst die Frau nach dem Date zur Tür, willst dich verabschieden, denkst dir so, okay, geben wir noch einen Abschiedskuss und dann wirst du einfach gefriendzoned. Dreht sie sich einfach weg. Oh. Einfach weg. Ich kenne dich besser, als du denkst. Der Moment. Das mit dem Feuerzeug war gelogen. Und zwar nicht, weil du heimlich rauchst. Eric, bitte. Sag die Wahrheit. Bitte, ich hab mit Nick gefickt. So. Du hast einen anderen, stimmt's? Das hätte ich auch sagen können, ja. Ah, perfekt. Wir haben unentdecktes Gebiet betreten und etwas Uraltes und Böses aufgeweckt. Ja, perfekt. Eine Blasphemie, die unbeschreibliche Form und Gestalt angenommen hat. Äonen haben wir als Kinder dieser Welt gelebt, nicht gewahr des Schreckens, der unter unseren Füßen schlummert. Nun haben wir blind die Tore zum Wahnsinn aufgestoßen. Ich habe Angst, aber wir müssen tun, was getan werden muss. Wir müssen diesen Ort für alle Ewigkeiten versiegeln. Für die Menschheit. Mary, Es tut mir leid. Oh. Ja. Er hat sich selbst erledigt, Bro. Ja. Oh nein, Alter. Gibt es wieder Action? Hallo? Ah, ja, da. Aber eigentlich was. Ah, okay. Okay. Wer ist denn das? Oh, Salim, Bruder. Oh. Ich dachte, wir das sind ist Friends. nicht Salim. Ist nicht Salim? Nein, nein, das ist der Generaltyp, der mir befohlen hat, auf den Helikopter zu schießen. Oh, okay. Du bist jetzt wieder Nick. Ah, wir sind jetzt wieder am Bruder! Gemeinschaftsüberleben! Au! Gib mir Deckung. Gib mir Deckung, Bro. Verdammt, was ist hier los? Ich weiß nicht. Wie, was ist los? Wir müssen töten, das ist los. Bruder. Okay, hier ist Mailman 2-1 Actual. Wiederholen, over. King, hier ist Mailman 2-1 Actual. Hören Sie mich, over. Oh, nix hören dir. Fuck. Okay, nice. Das ist wie im Handy-Signalen hier in Deutschland. Ab und zu hast du ein Netz und manchmal hast du einfach kein Netz mehr. Okay, wir sind mittlerweile sehr tief, Bruder. Ja. Oh, ich glaube, das ist vielleicht die Stelle. Einfach sein. Oh. Da müssen wir ja richtig entscheiden. Ja. Ich glaube, da kommt jetzt die... Das sieht uralt aus. Das oder nichts? Nichts ja, besser. Ja, er kommt. Verstecken. Licht aus. Nicht verkacken. Ich versuch's, Bruder. Nice. Yeah. Ja, ich hab vorhin bloß gedacht, man muss die andere Taste drücken. Kann passieren. Oh, ah, komm! War ich das? Ich weiß es nicht. Ich hab's nicht verkackt. Ja, er macht's uns immer schwer. Nein, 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 Tut mir leid. Hab dich, Rachel. Hab dich. Oh nein, das ist die Szene. Du hast verkackt, Bruder. Scheiße. Oh. Ich kann mich halten. Halt dich fest. Ja. Gib alles, Bruder. Und... Oh. Oh. Hilf mir! Hör auf zu zappeln! Okay. Komm. Ich hab fast meine Maus weggeworfen. Nein, das Seil kratzt da die ganze Zeit, Mann. Ja, Mann. Ich seh nichts. Zu dunkel. Wie, du siehst nichts? Bist du blind? Komm schon. Dummes Stück Scheiße, ey. Verdammt, Rachel, halt endlich still! Tut mir so leid, Rachel. Tut mir so leid. Was tut dir leid? Keine Ahnung. Lass Nein, komm, Bruder, nein. Ich hab nichts gemacht. Tu das nicht. Nein, ich mach nichts, nein. Die muss leben. Oh. Der will einfach Rachel. Was ein Hurensohn, ey. Bruder. Ich liebe dich, Bruder. Alter. Der Hurensohn, ey. Hilfe! Bruder. Nein, komm, Alter, du... Scheiße! Ich muss dich halten, ich muss aufpassen, dass ich nicht getroffen werde. Jetzt wird's wild. Scheiße. Hä? Nein. Please, Bruder, ich liebe dich. Ich werde dir nachher auch einlutschen. Ich werd alles versuchen, um dich zu retten, Mann. Ein Blowjob von... Oh. Fuck, Alter. Er hat mich getroffen, Bruder. Ich konnte nichts machen. Bruder, scheiße. Oh, der Ich bin gestorben. Wir ba. Ei! Das war die Vorahnung. Bruder, schade, Mann. Scheiße! Ja, das haben wir ein bisschen. Ich glaube, da hat jemand zappelige Finger gehabt beim Puls anhalten. Alles gut, Bruder. Ist halt passiert. Scheiße. Und der Kurator, nachher mache ich gleich einen Cut. In welchem sind diese glücklosen Seelen gestürzt? Ficken, Alter. Ein Leben erloschen. Ein weiteres verloren an die Dunkelheit. Es scheint, als habe sich die Lage plötzlich verschlechtert. Ja, nee, ne? Oh, Kuri. Zumindest war Erics Ableben nicht unehrenhaft. Er starb, wie es ein Soldat tun sollte. Ja, Mann. Definitiv. Was ist mit Jason und Nick? Waffenbrüder, aber mit einer dunklen Vergangenheit, die ihre Freundschaft auf die Probe stellt. Vergessen wir bitte nicht, dass sie Corporal Mervyn dem Dunkel überließen. Und die Nacht ist noch... Das waren nicht die, das war das ich. Uns zu Salim. Er wirkt besonnen. Fast schon ein widerwilliger Soldat. Oder? Ein unerfreuliches Schicksal erwartet nun die Überlebenden. Unter der Erde gefangen, vom Abgrund verschluckt. Es ist unvermeidlich, dass manche Lichter flackern und erlöschen. Wie lange die übrigen weiterstrahlen, liegt nur an ihnen. Es steht mir eigentlich nicht zu, mich in Angelegenheiten anderer einzumischen, aber sie erregen mein Interesse. Oh. Ich hätte da einen Ratschlag für Sie, wenn Sie mir versprechen, dieses Gespräch für sich zu behalten. Ich bin alleine. Ich bin alleine. Und ich... Keiner guckt hier zu. Eine kluge Entscheidung, wenn man alles in Betracht zieht. Stell's auch nicht auf YouTube oder so. Vor langer Zeit traf ich einen blinden Dichter, der diese weisen Worte an mich richtete. Lang ist der Pfad und beschwerlich, der aus der Dunkelheit hinausführt ans Licht. Das wäre alles fürs Bild. Ich glaube, wir haben alles richtig gemacht, außer der eine Fehler jetzt. Ja. Ich denke auch. Egal, Bruder. Ja, Mann. Ashley lebt noch, Mann. So, aber warte kurz. Ich mach mal kurz einen Cut. Alles klar, mach das.